natürlich nicht, Nee, aber weil... wenn man bis zum ersten Viertel Na, 80 gerade der, was Führerschein ich hat, dir erzählt habe, dann der hat hat man was so gut was. wie viel. Sperre, mit Eisenrädern, mit Flug, mit Gruppe. Auf jeden Fall war es ein Ochs. Da gibst du.